Ich hoffe, es ist nicht Ramon. Auch ein blindes Huhn findet mal einen Korn, ne? Ich scheine hier gerade mehrere Körner zu finden, zum Glück. Hey Leute, ich bin's, ihr Martin. Und ich spiele jetzt Songtexera. So, Runde Nummer 1. Ich hab dich heute gesehen und ich dachte, mein Herz bleibt stehen. Oh, ich hoffe, oh Gott. Ich hoffe, es ist nicht Ramon. Ist es Ramon? Es ist Ramon, oder? Ach, verdammt! Das tut mir so leid. Das tut mir leid, Ramon. Das tut mir leid, wusste ich. Nicht. Du bist meine Cinderella, L.A.E. Baby, du bist anders als die anderen. Das ist Pietro Lombardi. Das wusste ich tatsächlich. Jaja, jaja, jaja. Du bist meine Cinderella, L.A.E. Baby, du bist anders als die anderen. Sag, Joe Bella, L.A.E. Was? Nein. Wollt ihr? Wollt ihr? Ich habe deine Hilfe in den Händen. Was? Nein. Wollt ihr? Wollt ihr? Nein. Gemein, ne? Ja, also das war eine Fangfrage. Du bist einfach königlich heller als das Sonnenlicht. Spür, wie mir das Herz zerbricht ohne dich. War das Marie Wegener? Du bist einfach königlich heller als das Sonnenlicht. Spür, wie mir das Herz zerbricht ohne dich. Super. Königlich. Oh Gott, im Himmel. Also, ich sage ja immer so, auch ein blindes Hund findet mal einen Korn, ne? Ich scheine hier gerade mehrere Körner zu finden, zum Glück. Cause he's the only one for me, Jolene. I had to have this talk with you, my happiness depends on you. Jolene, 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 Jolene. Dolly, Dolly Parton, ne? Oder Boss House. Also es gibt mehrere Versionen. Es gibt mehrere Versionen. Ich kenne das nur von Dolly Parton. Jolene, Jolene, Jolene. I'm begging of you, please don't take my hand. Ähm. Oh, I'm gonna be more than. Ich glaub, das ist Starryam mit Coy mit Hold Me. Ne, warte mal. Ne, das war Karl Gerovan mit Where We Were. Oder Kevin Jenewijn mit Hurricane. Okay, nächste Runde. Deine türkisblauen Augen werde ich heute nach kein Kuss weit trauen. Nein, ich habe dich total durchschaut. Ne, keine Ahnung. Jetzt müsste ich halt wirklich raten. Ja, Lea? Ach so, Beatrice, ekli. Ah, okay, gut, fast. Fast. Ich hänge an der Bar, trinke Whiskey-Eis, weil du mir mittlerweile nicht mehr schreibst. Das macht mir nichts. Auch DSDS? Na, okay. Mike. Ah, echt? Verdammt, ich lieb dich. Ich lieb dich nicht. Verdammt, ich brauch dich. Ich brauch dich nicht. Marmorstein und Eisenbricht. Liebeskoma lohnt sich nicht. Tanzen ablos durch die Nacht und haben nie Nein gesagt. What? Das ist fast Blasphemie, was hier passiert. Ich soll in dieser Richtung bleiben. Sie sagte einfach Hello. Das ist denn von einer guten My Tech Helly. Du sagtest einfach Hello. Einfach Hello. Ich stehe hier auf dem Schlaufer, aber ich kenne die Zeile. Ah, Nico Santos, ne? Ja. Feier, irgendwas mit Feier. Ich schieße mir gerade so ins Knie damit. Es tut mir so leid, Leute. Du brauchst einen Mann, um auf seinen Knie zu fallen. Du brauchst einen Mann, der dir was du brauchst. Hey, hey. Aktueller Gewinner sitzt in der Jury bei The Voice. Oh Gott, jetzt muss ich mir nochmal die Jury durchgehen im Kopf. Das war ja auch so eine Staffel, wo einfach acht Jury-Mitglieder waren. Ja, toll. Super. Samu Haba ist finished. Er saß mit ihm zusammen. Ray Garvey? Ah. Da war wieder das Korn für ein blindes Huhn. Und weiß. Oh, wow. Okay. Moin, Leute. Ich hoffe, ihr hattet Spaß beim Zuschauen. Und schreibt doch mal in die Kommentare, wie viele Songs ihr richtig hattet. Ich hoffe, mehr als ich. Hm. Oh, I'm gonna be more than memory. Each part of me more than history. So don't bother me. Don't bother me now.